Was sind Schnarchübungen? Schnarchübungen sind Übungen, die die Kraft und Festigkeit der mit dem Schnarchen verbundenen Muskeln verbessern sollen. Schnarchen tritt auf, wenn verschiedene Strukturen des Halses, des Kiefers und der Nasenwege eine Behinderung der Atemwege verursachen. Luft, die durch diese verstopften Wege strömt, lässt Strukturen im Rachen oder Kiefer vibrieren, was zu lauten und störenden Geräuschen führen kann. Schnarchübungen mit Mund, Zunge und Kiefer können dazu beitragen, die Muskeln von Hals und Kiefer straff zu halten, so dass die Atmung möglicherweise relativ ungehindert bleibt und laute Vibrationen vermieden werden können. Im Allgemeinen muss eine Person, die schnarcht, diese Übungen während ihres gesamten Lebens fortsetzen, oder die Muskeln werden geschwächt und sie fangen wieder an zu schnarchen. Es gibt mehrere verschiedene Übungen, die üblicherweise zur Stärkung der Muskeln von Kiefer, Hals und Mund verwendet werden, um das Schnarchen zu verhindern. Das mehrmalige vollständige Öffnen und Schließen des Mundes wirkt sich beispielsweise auf Muskeln in allen 3 Bereichen aus. Verschiedene Zungenübungen, ZB, das wiederholte Strecken der Zunge in Richtung Kinn oder Nase, können die Zunge stärken und verhindern, dass sie lose in den Atemwegen hängt. Einige Gesangsübungen können auch verwendet werden, ZB, das Wiederholen des Tons K oder La mehrmals laut und genau. Schnarchen tritt auf, wenn die Atemwege einer Person blockiert sind. Schnarchenübungen zielen darauf ab, die verstopften Atemwege zu öffnen. Fettaufbau und schwache, lockere Muskeln sind die häufigsten Ursachen für diese Blockade. Das lockere Gewebe blockiert den Luftstrom und vibriert laut, wenn Luft durchströmt. Genauso wie das normale Training darauf abzielt, die allgemeine Muskel- oder Herz-Kreislauf-Fitness zu verbessern, den Muskeltonus zu verbessern und das Fett zu reduzieren, stärken und spannen die Schnarchübungen die Muskeln und reduzieren den Fettaufbau. Angespannte Muskeln behindern die Atemwege viel weniger und vibrieren daher nicht annähernd so stark. Im Laufe der Zeit können diese Übungen zu einer Verringerung des Schnarchvolumens führen oder sogar zu einem vollständigen Ende des Schnarchproblems führen. Übungen sind nicht die einzigen Mittel, um das Schnarchen zu verhindern. Andere Methoden, wie verschiedene zahnärztliche Instrumente oder kontinuierliche Atemwegsüberdruckgeräte oder CPAPs, können ebenfalls verwendet werden, obwohl sie im Allgemeinen unbequem und weniger bequem sind als Schnarchübungen. Chirurgie und Medikamente können auch zur Behandlung von starkem Schnarchen verwendet werden, aber die Kosten und Unannehmlichkeiten sind wiederum viel größer als bei Schnarchübungen. Schnarchübungen wirken jedoch bei vielen Menschen nicht, so dass andere Behandlungsmethoden immer noch weit verbreitet sind.